Madame la Présidente de la Confédération, Mesdames et Messieurs, bonjour, bienvenue à cette conférence de presse. Comme d'habitude, je vais commencer par vous donner les résultats qui nous ont été communiqués. Donc, vous savez que l'objet qui était soumis au peuple a été accepté avec un taux de 53,4% de oui et un taux de 46,6% de non, avec une participation de 35,5%. Je vous signale que ce n'est pas la participation la plus basse qu'on ait connue ces dernières années. On avait par exemple en 2004 déjà un taux de participation de 28% pour l'objet qui était l'initiative générale, qui a d'ailleurs été abrogée depuis. Donc ce n'est pas une participation record dans tous les sens du terme. Autrement, je voulais vous donner encore très rapidement le résultat du vote électronique, puisque nous avions 7 cantons qui pouvaient voter avec le vote électronique aujourd'hui, et spécialement les cantons de Saint-Gall, de Soleure et de Fribourg qui pouvaient faire participer leurs Suisses de l'étranger pour la première fois avec le vote électronique. Ces 3 cantons ont bien utilisé cette possibilité, par exemple pour Fribourg avec un taux de 24% de ceux qui pouvaient voter électroniquement qui ont utilisé ce nouveau moyen pour la première fois. C'est un résultat qui est déjà appréciable. Autrement, le taux de participation générale pour le vote électronique était de 10% des personnes qui pouvaient utiliser ce moyen de vote, qui n'est pas un taux record non plus dans ce domaine. Voilà ce que je pouvais vous dire de manière officielle en début de conférence de presse. Je passe immédiatement la parole à Madame la Présidente de la Confédération pour son analyse de cette votation. Ja, meine sehr verehrten Damen und Herren, ich begrüße Sie auch zur heutigen frühzeitigen Medienkonferenz, weil die Resultate angesichts der Ausgangslage, dass es nur eine Abstimmung gab, auf Bundesebene ja schnell klar war. Die Schweizer Stimmbürgerinnen und Stimmbürger haben der Revision der ALV mit 53,3% zugestimmt. Somit ist die Mehrheit der Bevölkerung zum Schluss gekommen, dass die Revision nötig und ausgewogen ist. Der Bundesrat begrüßt dieses Abstimmungsresultat. Das Volk hat damit klargemacht, dass es erstens eine gesunde, finanziell gut austarierte Arbeitslosenversicherung will und dass sie auch die Solidarität stärken möchte. Besserverdienende werden mit dem Solidaritätsprozent inskünftig einen Sonderbeitrag an die Arbeitslosenversicherung entrichten, ohne dafür mehr Leistungen von der Versicherung zu erhalten. Der Bundesrat sieht sich mit dem heutigen Urnengang in seiner Haltung bestätigt. Mit der Revision können wir inskünftig Defizite der Arbeitslosenversicherung vermeiden. Wir können die aufgelaufenen Schulden abbauen und drittens auch die Grundleistungen der Versicherung beibehalten. Die Arbeitslosenversicherung wird somit weiterhin für Menschen, die betroffen sind, finanziell gute Leistungen erbringen, immer mit dem Fokus auf der Wiedereingliederung, auf der Beratung und allen arbeitsmarktlichen Maßnahmen, die diesem Ziel dienen. Il y a malheureusement toujours à l'avenir des personnes qui auront des difficultés à trouver un emploi. Aussi des personnes qui seront touchées de la réforme qui sera en vigueur 2011. La révision ne peut résoudre tous les problèmes qui existent dans notre société, notamment la révision ne peut pas garantir un emploi. Par ce résultat, le Conseil fédéral se considère également chargé de s'engager encore davantage pour combattre le chômage de longue durée, chargé de renforcer le conseil professionnel dans les ORP et chargé d'encourager la collaboration avec les autres acteurs, c'est-à-dire la coopération interinstitutionnelle qui est la source où on peut travailler plus efficace entre les différentes assurances sociales et l'aide sociale qui existent dans les cantons. Wir nehmen, meine Damen und Herren, die Argumente der Kritiker ernst. Auch wenn heute Bundesrat und Parlament die Zustimmung der Bevölkerung gefunden haben, sind wir uns sehr bewusst, es gibt mit jedem Abbau in einer Sozialversicherung auch Betroffene und es wird dadurch Härtefälle geben.
Deshalb nehme ich dieses Abstimmungsresultat auch als Auftrag an, dass die Wiedereingliederung ins Erwerbsleben möglichst allen Mitbürgerinnen und Mitbürgern gelingt, auch jenen, die wegen Problemen mit der Sprache, aufgrund einer mangelhaften Bildung oder aufgrund von gesundheitlichen Problemen Schwierigkeiten haben. Mit einer guten Arbeitsvermittlung senken wir die Arbeitslosigkeit und damit auch die Kosten bei allfälliger Sozialhilfe. Die Integration in den Arbeitsmarkt ist ein gemeinsames Ziel. Dazu werden die Zusammenarbeit zwischen den RAFs und den anderen Partnern gestärkt werden, wie das zum Beispiel auch bereits in meinem Kanton Aargau der Fall ist mit dem Projekt Pforte Arbeitsmarkt. Wird versucht, eben betroffenen Menschen, egal auf welchem Hintergrund sie kommen, sich durch eine bessere Betreuung, durch eine interinstitutionelle Zusammenarbeit hier möglichst rasch Beschäftigung zu suchen und die optimale Vermittlung miteinander durch eine Koordination anzustreben. Wie geht es jetzt weiter? Wir haben schon im Parlament betont, dass bei der Inkraftsetzung selbstverständlich auch der wirtschaftlichen Lage Rechnung zu tragen ist. Glücklicherweise lässt die heutige Situation eine rasche Inkraftsetzung der neuen Revision zu. Der Bundesrat wird sich an einer der nächsten Sitzungen dazu unterhalten und entscheiden, wann die Revision in Kraft tritt. Parallel dazu werden wir den Kantonen jetzt die Vollzugsverordnung zur Anhörung unterbreiten. Und eine dritte Folge dieses Abstimmungsresultates ist, dass wir natürlich die Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter bei den RAFs und Arbeitslosenkassen instruieren und schulen, wie dann das neue Gesetz anzuwenden ist, damit wir künftig über eine noch professionellere, wirkungsvollere Arbeitslosenversicherung und Betreuung verfügen. Comme lors des précédentes votations sur l'assurance chômage, nous observons aujourd'hui aussi des différences entre les régions linguistiques, notamment ce fameux Röstigraben. Il existe, si on regarde la carte des résultats, il faut reconnaître qu'on a des différences dans les régions de la Suisse. Contrairement à la Suisse alémanique, où la révision a été largement acceptée, beaucoup de Romans et des Tessinois l'ont refusée. Nous prenons ce signal très au sérieux, car il nous montre à quel point l'équilibre entre les cantons et régions de forces économiques différentes est important et à quel point il est important de résoudre les problèmes structurels qui existent dans quelques régions où nous avons un chômage élevé. Ich möchte aber auch insistieren, meine Damen und Herren, dass der Bund keine Region, auch wenn sie strukturelle Probleme hat, im Stich lässt. Wir haben gerade in den letzten Jahren mit der neuen Regionalpolitik, mit dem neuen Finanzausgleich gerade für Ausgleichsinstrumente gesorgt, die bei Regionen, die an strukturellen Schwierigkeiten leiden, für einen Ausgleich sorgen. Dans ce dernier exemple de la nouvelle politique régionale, il s'agit d'utiliser au mieux les moyens à disposition. Je suis toujours ouverte pour en discuter avec les cantons qui sont touchés. Ich bin auch überzeugt, dass in den Kantonen mit einer höheren Arbeitslosenquote die Berufsbildung und notamment die Angebote für eine zweijährige Ausbildung mit Attest zu verstärken sind. Wir haben genügend wissenschaftliche Hinweise, dass das für die Struktur der Arbeitslosigkeit ein wesentliches Fundament ist, um sie zu vermeiden, respektive jungen Menschen mit einer schnelleren Wiedereingliederung zu Hilfe zu stehen. Für mich in der Analyse dieses Röstigrabens kommt aber auch zum Ausdruck, dass offenbar unterschiedliche Befindlichkeiten zu einer Ablehnung in der Romandie geführt haben. Bei meinen Auftritten gab es sehr große Unterschiede in der Diskussion.
So stellte ich in 2 Kantonen der Romandie fest, das Problem der Künstlerinnen und Künstler, das sonst in der ganzen Schweiz nirgends thematisiert war. Ich stellte fest, dass saisonale Mitarbeiter in einem Kanton ein großes Thema waren, sonst nirgends in der Schweiz. Und ich habe festgestellt, dass auch die Situation der Grenzgänger in gewissen Kantonen wohl eine Rolle gespielt haben. Ich habe dafür Verständnis, aber trotzdem glaube ich, dass wir hier gezielt in diesen Kantonen mit besonderer Betroffenheit vorgehen können und müssen, aber die Arbeitslosenversicherung für die ganze Schweiz grundsätzlich einheitliche Regeln und Bedingungen offerieren sollte. Wir sind überzeugt, dass die Arbeitsmarktbehörden in der Romandie und im Tessin die arbeitslosen Menschen noch enger begleiten und alles tun werden, um ihnen die Rückkehr ins Erwerbsleben zu ermöglichen. Ich bin überzeugt, dass die guten Leistungen der Sozialpartner, Kantone und Gemeinden, die bestehen, die Zusammenarbeit noch verbessert werden kann, um die Wiedereingliederung vieler stellenloser Menschen zu fördern. Ich betrachte daher den heutigen Urnengang auch als Verpflichtung, weiterhin an einer Wirtschaftspolitik zu arbeiten, die eine hohe Beschäftigung und damit eine tiefe Arbeitslosenquote ermöglicht. Dann sind die Konsequenzen einer Revision viel verträglicher, als wenn die Rahmenbedingungen für Wirtschaft und Arbeit sich verschlechtern. Das ist eine Verpflichtung für den ganzen Bundesrat, für die Kantone, für die Gemeinden, für die Sozialpartner. Da sind wir alle gefordert, bei den künftigen Rahmenbedingungen darauf zu achten. Dank dem Ja zur Revision kann die Arbeitslosenversicherung jetzt finanziell wieder ins Gleichgewicht gebracht werden. Sie bleibt damit eine verlässliche, eine sichere Einrichtung und sie garantiert auch in Zukunft für Betroffene internationale, hohe, gute Leistungen, immer mit dem Fokus Beschäftigung ist zentral, Vermittlung ins Erwerbsleben ist zentral. Menschen brauchen Strukturen und Perspektiven. Das muss im Zentrum unserer Politik sein. Besten Dank. Merci Madame la Présidente. Mesdames et Messieurs, on va passer à vos questions. Qui souhaite poser la première question? Oui, Monsieur, je vous en prie. Oui, Madame la Conseillère fédérale, on attendait aujourd'hui la date d'entrée en vigueur de la révision. Et finalement, ce sera, si j'ai bien compris, dans une semaine. Est-ce que vous pouvez nous dire quelle est la marge de manœuvre dans ce cas-là? Est-ce que c'est d'1 mois, 2 mois, 6 mois, une année? Comme toujours, monsieur, c'est le Conseil fédéral qui se prononce sur l'entrée en vigueur. On a préparé naturellement les travaux et pendant les semaines qui viennent, le Conseil fédéral va se décider. Mais celui, c'est pas moi, c'est l'ensemble. Et on a toujours dit, on a un intérêt que pas seulement on a l'augmentation des cotisations, mais l'ensemble de la loi qui sera en vigueur. Alors, ça sera clairement en 2011, mais la date exacte, ça sera le travail, la décision du Conseil fédéral. Notre question? Oui, Monsieur Wüthrich. Oui, le nom est particulièrement massif dans les cantons du Jura et de Neuchâtel, et vous savez très bien pour quelle raison. C'est parce qu'on a décidé de supprimer la prolongation de la durée d'indemnisation de 120 jours. Les syndicats demandent aujourd'hui qu'on fasse pour ces régions des gestes supplémentaires par le biais de programmes conjoncturels. Quelle est votre réponse à cette demande des syndicats? Écoutez, on a maintenant, par chance, et je suis contente de ce résultat, 6 mois que le taux de chômage se baisse. Aussi dans le canton du Jura et le canton de Neuchâtel, c'est le cas. Naturellement, on a toujours des problèmes, notamment la faiblesse de l'euro, qui touche pas mal de PME. On est très proche à ces sondages, on est très proche à surveiller la situation. Si le taux de chômage irait dans l'inverse, augmente de nouveau. On a toujours dit dans une nouvelle récession que je n'y crois pas, mais c'est toujours une possibilité qu'il faudrait considérer. On est toujours dans la situation qu'on peut trouver des mesures ciblées.
Et j'aimerais quand même mentionner que dans les mesures de stabilisation de la conjoncture, le deuxième et le troisième paquet, on a fait notamment pour le canton de Jura et de Neuchâtel pas mal de mesures qui les favorisent, qui donnent plus de moyens financiers par la voie de la nouvelle politique régionale. Ça, c'est encore à disposition dans toute l'année 2010. Une prochaine question. Qui souhaite? Madame Novak. Die Linke macht ein höheres, also ein Solidaritätsprozent auch für die ganz hohen Einkommen jetzt wieder zum Thema angesichts des doch starken Nein-Stimmenanteils. Ist es für Sie auch eines, also dass man das nicht mehr deckelt, sondern nach oben offen lässt? Also wir haben jetzt seit vielleicht einer Stunde das Resultat, dass die Stimmbevölkerung Ja sagt zu dieser Revision. Diese Revision führt das Solidaritätsprozent ein. Es belastet somit alle Einkommen ab 126.000, aber mit dem Plafond, den wir seit Jahrzehnten kennen. Deshalb ist das derzeit kein Thema. Wir haben jetzt eine Finanzierungslösung und die gilt jetzt, bis man irgendeine neue Revision wieder anpackt. Merci. Question suivante. Oui. Noch eine Forderung von einer anderen Seite vom Gewerbeverband kommt diejenige nach Maßnahmen gegen die Sockelarbeitslosigkeit, die jetzt nötig seien. Was ist da Ihre Antwort? Also diese Revision ist ja die Antwort, dass wir die Sockelarbeitslosigkeit bekämpfen können, insbesondere mit Wiedereingliederungsmaßnahmen, mit Bildungsmaßnahmen. Also der Gewerbeverband ist sicher in der Lage, selber auch Arbeitsplätze zu schaffen. Sie sind selber auch, haben uns auch geholfen, vor allem für die Jugendlichen Ausbildungsplätze stabil zu halten. Da haben sie auch gute Arbeit geleistet. Und insofern gibt es einfach jetzt im Moment für viele Gewerbebetriebe, die EU-konzentriert sind, diese Euro-Schwäche, die sie natürlich belastet. Das kann der Bundesrat nicht lösen, aber wir hoffen, dass der Euroraum sich stabilisiert. Die Tendenzen sind nicht allzu schlecht. Jetzt seit 2 Wochen hat es sich beruhigt, aber das bleibt natürlich ein Unsicherheitsfaktor. Aber wir können nicht mit jeder Währungsproblematik dann jedes Jahr wieder Maßnahmen zimmern. Wir müssen sie dann auch nach oben zimmern. Es gibt immer Risiken, die einfach die Wirtschaft selber zu lösen hat und nicht der Staat. Prochaine question, Monsieur Waber. Vielleicht noch eine Frage zu einer anderen Sozialversicherung, die zwar nicht das EVD zuständig ist, aber Sie vertreten ja den Gesamtbundesrat, die 11. AV-Revision, die im Nationalrat in der Schwebe ist. Was bedeutet dieses Abstimmungsergebnis aus Ihrer Sicht für diese Vorlage? Ja, wir sind im Bundesrat, wir haben an der letzten Sitzung darüber gesprochen mit Kollege Burkhalter. Wir sind in Sorge, was wir hören, natürlich über gewisse Haltungen zu dieser 11. AHV-Revision. Für den Bundesrat ist sie ein Muss, so wie sie sich jetzt präsentiert und so wie sie ja doch von beiden Kammern angenommen wurde, ist sie ähnlich wie der ALV eine Revision, die nötig ist und die ausgewogen ist. Auch ein Mix von Mehreinnahmen und Abfederungsmaßnahmen. Und ich glaube, das ist ein bewährtes Prinzip bei der Revision vieler Sozialversicherungen. Wenn man dort einen Scherbenhaufen produziert, so wird man auf Jahre auch dieses Revisionswerk nicht abschließen können. Auch wenn der Bundesrat schnell eine neue Lösung präsentiert, werden sich die Lager wohl wieder gleich präsentieren. Das heißt auch für die AHV, die Gefahr, dass man dann viel einschneidendere Maßnahmen präsentieren muss, die ist groß. Und ich hoffe sehr, dass deshalb dieses Resultat der ALV die Parteien nochmals zum Denken bewegt. Es ist möglich, die Stimmbevölkerung in der Schweiz steht dazu, wenn man Argumente hat für eine Revision, wenn man nicht übertreibt, dann ist auch unsere Bevölkerung hinter diesen Vorlagen. Und ich hoffe deshalb, dass dieses Resultat meinem Kollegen Burkhalter am Freitag nochmals hilft oder mindestens den Parteioberen zu denken gibt. Est-il d'autres questions de votre part? Monsieur Friedli.
Ich hätte noch eine Frage zum Inkraftsetzen. Wie sieht das eigentlich aus? Also kann man davon ausgehen, dass nur die Beitragszeiten dann für jene gekürzt werden, die ab dem Datum der Inkraftsetzung den Job verlieren? Also das wird keine laufenden Leistungen betreffen. Das alte Gesetz gilt, bis das neue kommt. Es gibt auch Übergangsbestimmungen, die im neuen Gesetz geregelt sind. Wenn Sie jetzt schon in einem Leistungsbezugdauer sind, also nahe bei 400 Taggeldern, dann ändert sich ja für Sie nichts. Sie sind ja noch im System drin. Es ändert sich aber für diejenigen etwas, die die Jugendlichen zum Beispiel, die jetzt nahe bei 90 Tagen oder 120 Tagen wären, die würden dann schneller Versicherungsleistungen nicht mehr erhalten. Das ist natürlich die Konsequenz der Inkraftsetzung des neuen Gesetzes. Monsieur Alonso. Est-il imaginable qu'il n'y ait pas parallélisme, que les prestations et les cotisations n'entrent pas que la réduction des prestations et la hausse des cotisations ne se fassent pas en même temps, comme le demandent certains syndicalistes, et notamment à cause de la règle des 520 jours qu'on aimerait encore voir appliquée dans le Jura et à Neuchâtel, par exemple? C'est le cas, M. Alonso, parce que la loi actuelle nous dit qu'il faut augmenter les cotisations parce qu'on a dépassé cette limite de dette. C'est le cas, c'est pour cela que le Conseil fédéral a toujours dit et décidé, dès le 1er janvier 2011, on aura une augmentation maintenant à 2,2%. Ça sera en vigueur, hein, alors, parce que c'est basé sur la loi actuelle. Et alors se pose le problème encore du reste de la nouvelle loi. D'autres questions? Oui, Monsieur Friedli. Nur noch kurz zu dem Problem der Sozialhilfe in den Kantonen. Ist da von Ihrer Seite irgendwie ein Monitoring oder so geplant? Wird man das beobachten, wie sich dort die Zahlen dann entwickeln? Also die Sozialhilfe ist ja Sache der Kantone. Die haben selbstverständlich die relevanten Zahlen, aber der Bund selber verfügt darüber nicht. Das ist auch Sache der Kantone, wie detailliert sie diese Statistik führen. Wir können über das Bundesamt für Statistik und die einzelnen Bereiche natürlich etwa abschätzen, wie sich das vollzieht. Es gab auch Studien über dieses Passerellenproblem im Rahmen der IV-Revisionen, also wie viele Personen dann von der IV in die ALV und in die Fürsorge diesen Drehtüreneffekt durchlaufen. Und das hat ja relativ niedrige Zahlen ergeben. Aber es ist durchaus denkbar, dass wir das dann wieder evaluieren, weil wir haben ja selber ein Interesse, um diese Drehtüreneffekte immer wieder zu lernen. Und deshalb rufen wir auch, und das habe ich heute nochmals auch getan, oder diese interinstitutionelle Zusammenarbeit, die ist sehr unterschiedlich ausgestaltet in der Schweiz. Hier hat es notamment in den lateinischen Kantonen noch Verbesserungsbedarf. Und davon versprechen wir uns relativ viel. Merci. Y a-t-il encore une question? Ça ne semble cette fois plus être le cas. Je vous remercie et je vous souhaite une excellente soirée. Bonne semaine. Merci.